Der König ist tot, lang lebe der König. Das würde ich sagen, wenn dies hier ein nagelneues Modell der Harley-Davidson Road King wäre, was es aber nicht ist. Denn wie wir wissen, die Harley-Davidson Road King ist tot und bleibt tot. Sie wurde eingestellt. Aber warum ich glaube, dass ausgerechnet dieses Modell hier die Speerspitze der Modellbaureihe war oder beziehungsweise immer noch ist, verrate ich euch nach dem Intro. Ganz kurz zur Geschichte. Gebaut wurde die Road King von 1994 bis 2025. Es gab sie anfänglich mit dem Evo-Motor, später mit dem Twin Cam, so wie hier, und zum Schluss mit dem Milwaukee 8. Es gab sie in zig verschiedenen Ausbaustufen mit Speichenrädern, Alufelgen, Ledertaschen, Lederkoffern, kurzen Koffern, langen Koffern, Einzelsitz, lange Sitzbank, flacher Lenker, hoher Lenker und. Aber wovor stehen wir hier? Das hier ist eine 2014er CVO Road King. Was heißt CVO? CVO steht für Custom Vehicle Operation und steht für die Premium-Manufakturserie von Harley-Davidson. Diese beinhaltet Custom-Lackierung, limitierte Stückzahlen, leistungsstarke Screaming Eagle-Motoren und ab Werk einmal alles an Zubehör, was geht. Was bedeutet das jetzt nun im Detail? Da das hier eine 2014er Maschine ist, bedeutet das, das hier ist schon Project Rushmore, also sprich das große Facelift. Daher werde ich jetzt Sachen aufzählen, die teilweise da zum Facelift gehören und teilweise typisch zur CVO sind. Typisch für die CVO auf jeden Fall ist halt dieser 110 Cubic Inch Motor von Screaming Eagle in Verbindung mit dem großen Ventilator, Luftfilter, auch Heavy Breather, umgangssprachlich genannt. Dann kommen wir dazu, dass das Ding einen neuen Lenkkopf hat mit einer neuen Gabel, den Brembo-Bremsen, Reflex-ABS-System, eine hydraulische Kupplung und ein Sechsganggetriebe. Das sind alles Dinge, die natürlich das Ganze sehr, sehr annehmlich vom Fahren machen. Sowohl leistungstechnisch, natürlich auch soundtechnisch und natürlich auch fahrtechnisch. Aber das, was am meisten ins Auge sticht, gerade jetzt auch hier bei dem Wetter, ist natürlich der Lack. Diese Farbe ist der absolute Wahnsinn und war für mich persönlich der mit ausschlaggebende Grund, dieses Motorrad zu kaufen. Weil wie manche von euch wissen, handelt es sich hier um ein persönliches Motorrad. Diese Farbe ist leider aber auch sehr, sehr schwer zu lackieren. Was ich unlängst feststellen musste, als ich diese Memphis Shades Road Warrior Fairing gekauft habe, dachte ich, wie bei all anderen Motorrädern vorher, kein Problem. Hat sich herausgestellt, so einfach ist das nicht. Den Lack mussten wir extra in England bestellen. Der Lackierer hat sich die Zähne dran ausgebissen. Das Ergebnis, muss man allerdings jetzt sagen, ist wirklich, wirklich gut geworden. Ich weiß allerdings, in Zukunft hoffe ich, dass da nie wieder irgendwas an dem Lack ist. Bei Thunderbike wurde mir geraten, in so einem Fall das gesamte Motorrad einmal umzulackieren. Also, das sagt ja wohl schon alles. Ich gehe einmal kurz darauf ein, was alles an diesem Motorrad nun anders ist, als wie es serienmäßig vom Band gerollt ist. Eine Sache, die sofort ins Auge sticht, ist natürlich, hier ist nichts mehr Chrom. Da bin ich dem Vorbesitzer sehr dankbar, dass er sich diese Mühe gemacht hat und das Ding einmal komplett entchromt hat und alles neu schwarz glänzend beschichtet hat. Dadurch finde ich, ist dieser Übergang von hier diesem Schwarz im Lack zu dem Orange noch viel prägnanter. Ansonsten, was wurde alles umgebaut? Es wurde einmal die faktisch gesamte Kahuna-Serie von Harley-Davidson verbaut, sprich die Trittbretter für den Fahrer und für den Sozius, die Pedalerie, die Griffe, Motordeckel. Wir haben hier zusätzlich verbaut einen 14 Zoll hohen Killer Custom Fat Ape. Und wenn ich sage Fat Ape, meine ich das. Also fetter geht's nicht. Gerade auch noch mit dieser Rundung, Biegung, mit diesem Radius da drin, war das mit einer der ausschlaggebenden Gründe, warum ich mich für diesen Lenker entschieden habe. Wir haben hier verbaut eine Memphis Shades Road Warrior Fairing mit einer, ich meine es wären 11 Zoll hohen Scheibe mit Lufteinlässen. Wir haben hier Deckel verbaut von Vigas Engineering, die mir damals zur Verfügung gestellt worden sind, wo ich bis heute sehr begeistert von bin. Optik ist phänomenal, Qualität ist super und der Preis natürlich auch, muss man einfach klar sagen. Wir haben zusätzlich verbaut einen Kennzeichenhalter von Wunderkind und wir haben ein Wilbers-Fahrwerk hier drin, und zwar den Nivomat. Und da muss man sagen, im Vergleich zum originalen Harley-Fahrwerk sind das Welten. Also jeder, der mal Harley gefahren ist, explizit eine Tourer, wird das bestätigen können.
dass das Serienfahrwerk einfach gesagt ist. Also da ist auf jeden Fall Nachbesserungsbedarf. Ob man sich jetzt wie hier für Wilbers oder für Öhlins oder selbst wenn es nur Progressive Suspension ist, was meiner Meinung nach die günstigste Alternative wäre, meine ich, alles besser wie original. Wir haben hier eine Flatbar verbaut, sicherheitshalber. Für mich war die Optik wichtig, bin ich ehrlich. Wir haben hier noch Spiegel von der Empire-Serie von Harley-Davidson verbaut. Wir haben eine Handyhalterung von SB Connect verbaut. Und natürlich kommen wir jetzt zum Wichtigsten, dem Sound. Und Sound ist das, was Harley-Davidson ausmacht. Hier ein riesen Vorteil, Euro 3. Meiner Meinung nach die letzte Zeit, wo wirklich noch serienmäßig geiler Sound hier rauskam. Ohne illegal sein zu müssen, ohne Tausende an Euros in den Motor stecken zu müssen für Nockenwellenumbauten, für Mappings und sonstiges. Hier reicht wirklich nur ein Auspuff. Punkt. In diesem Fall in Verbindung Auspuff mit dem großen Luftfilter, der Wahnsinn. Soundtechnisch kommt hier richtig was raus. Ich muss selbst sagen, ab 3.500 Umdrehungen wird es eklig. Muss ich einfach so sagen. Längere Fahrt fahren, ohne Hörstöpsel, mit offener Klappe, über 3.500. Ich bin ehrlich, ich weiß nicht, wie das legal sein kann. Ist es aber. Wir haben hier immer noch Katalysator, alles drin. Soundcheck gibt es später. Es ist schweinelaut und es ist geil. Der Vorteil natürlich einer Klappenabgasanlage ist, wenn es uns zu laut ist, Knopf drücken, Klappe zu, alles cool. Immer noch guter Sound, aber nicht mehr so laut. Und man versteht die Musik im Helm. In meinem Fall durchs Sena 50S. Auf jeden Fall. Ein ganz großer Vorteil ebenfalls von einer Euro 3 und sogar in diesem Fall einer CVO ist es, diesen großen Luftfilter, da dieser serienmäßig auf diesem Motorrad verbaut ist, wir müssen ihn nicht, ich wiederhole, wir müssen nicht das Ganze in Kombination mit dem Auspuff eintragen. Wir machen den Auspuff drauf, wir haben unsere ABE, das war's. Ich habe mir das bestätigen lassen von mehreren TÜV-Prüfern und ich habe das Ganze sogar schriftlich von Bertels Harley-Davidson, die diese Kombinationsgutachten vertreiben, die mir dann natürlich sehr gerne eins verkaufen würden, aber brauche ich hier nicht. Riesiger Vorteil bei einer CVO. Jede andere, und das gilt nicht nur hier für die Twin-Cam-Variante, das gilt ebenfalls für die Milwaukee 8, jeder, der diesen großen Luftfilter auf sein Motorrad packt, ob es eine 88er Twin-Cam, 96er Twin-Cam, 103er Twin-Cam, 107er, 114er, 117er, 121er Milwaukee ist, muss das in Kombination eintragen. Es sei denn, bei seiner Ausstattungsvariante ist der Serie. Ansonsten, sorry Leute, Kombinationsgutachten und eintragen lassen ist nicht ganz billig. Riesiger Vorteil bei diesem Modell. Was ich noch vergessen habe zu erwähnen, weil ist ein bisschen viel, Bremsscheiben. Wir haben hier Bremsscheiben vom ProBrake verbaut im Wave Design. Ob die jetzt wirklich besser bremsen oder nicht, lassen wir mal dahingestellt. Ich glaube nicht, die werden genauso bremsen wie die Originalen. Ist natürlich reines Design-Ding. Die sehen halt wirklich schön aus. Und was wichtig ist, wir haben die auch hinten verbaut. Und jetzt kommen wir zu einem Punkt, der in dieser Harley-Szene, gerade der Bagger-Szene, für mich ein sehr leidiges Thema ist, weil es tut mir in den Augen weh. Leute bauen vorne Bremsscheiben ein, ein anderes Rad, Felgendesign, größer, breiter, wie auch immer. Und dann haben wir vorne so ein 21, 22, 25 Zoll Rad in einem abgefahrenen Design. Und hier hinterm Koffer haben wir dann, wenn die Basis am besten noch irgendwie so eine Ultra Limited war, mit einer 16 Zoll Felge, diese weiterhin 16 Zoll Felge drin, vielleicht schwarz gepulvert mit der originalen Bremsscheibe. Leute, auch wenn ihr glaubt, ey, da ist ein Koffer vor, das sieht man nicht, doch man sieht das. Und sorry, dass ich das euch so hart sagen muss, es sieht scheiße aus. Punkt. Es sieht scheiße aus. Das passt vorne und hinten nicht zusammen. Also wenn ihr schon das Geld euch zusammenspart, um vorne eine Felge reinzumachen oder halt nur die Bremsscheiben zu tauschen, dann macht das doch auch bitte hinten. Weil das ist nichts Halbes und nichts Ganzes. Und hier bin ich halt auch froh, dass der Vorbesitzer so dachte wie ich, hat vorne diese Wave-Bremsscheiben verbaut und hinten eben auch. Hätte er es nicht gemacht, dann hätte ich es machen müssen, weil ich könnte damit nicht leben, weil es würde mir tierisch auf den
So, was haben wir noch? Wir haben einen Daymaker von Original Harley Davidson. Also nicht irgendwie so ein China-Kracher mit einer gefälschten E-Nummer drin. Lichttechnisch natürlich klar. Welten im Vergleich zu so einem Halogenscheinwerfer. Muss man einfach sagen, wir haben nicht mehr 1980. Niemand muss einen Halogenscheinwerfer fahren. Es gibt genug legale Möglichkeiten, einen LED-Scheinwerfer zu fahren. Da gibt es genug auf dem Markt. Es muss jetzt nicht einer Original von Harley Davidson sein. Da gibt es andere Anbieter. Und ich muss auch dazu sagen, selbst die China-Dinger mit der gefälschten Nummer, selbst die machen genial gutes Licht. Und dieser ganze Quatsch von, ja, das Licht streut so und so und so. Also da kann man sich drüber streiten. Am Ende als Motorradfahrer sage ich ganz klar, auch wenn das Licht vielleicht streuen würde, in erster Linie ich sehe mehr und was noch wichtiger ist, ich werde gesehen. Das ist das A und O. So, was haben wir noch? Wir haben die Sitzbank und die Sitzbank ganz klar, das ist kein Saddleman. Ja? Das ist bewusst kein Saddleman, weil ich war mir unsicher, ob ich mit diesem Style hier, mit dieser Kante hier leben kann und leben möchte. Zweite Sache war, ich wusste nicht, wie das Ganze hier soziostechnisch aussieht, weil diese Sitzbank ist relativ schmal. Ob mein Sohnemann, der viel mit mir mitfährt, damit zufrieden sein wird. Daher habe ich gesagt, okay, ich bestelle erstmal die Fake-Billig-Variante und probiere das erstmal aus, A, wie das optisch aussieht, B, ob mein Sohnemann mit der schmalen Sitzfläche klarkommt. Und Tatsache ist nun mal, ich komme sehr gut mit diesem Sitz klar. Mein Sohn kommt sehr gut mit diesem Sitz klar. Und ich habe mich an diese Optik hier so stark gewöhnt, dass ich meinen Solo-Sitz praktisch gar nicht mehr fahre. Ich fahre eigentlich nur noch diese Bank. Daher bin ich jetzt ernsthaft am Überlegen, den Schritt zu machen und halt das Teil zu tauschen gegen eine originale Saddleman. Das wird wahrscheinlich dann aber erst nach der Saison stattfinden. Ja, ich würde mal sagen, wir machen jetzt gleich mal einen Soundcheck A im Stand und B werde ich das Ganze gleich mal versuchen mit dem Mikrofon irgendwie während der Fahrt aufzunehmen, um euch das einfach mal ein bisschen vermitteln zu können. A, einmal im geschlossenen Zustand im Stand, dann im geöffneten Zustand im Stand und dann natürlich auch beides während der Fahrt. Wie gesagt, ich muss das jetzt mal ausprobieren. Ich hoffe, das klappt mit dem Mikro hier an der Jacke oder vielleicht auch gleich per Magnet hier vorne irgendwo am Tank, dass man hier so ein bisschen Motor und Luftfilter hört. Und dann sehen wir uns vielleicht gleich nochmal wieder. Kleines Fahrvideo kommt noch. Ja, was soll ich euch sagen? Also prinzipiell fährt sich das Motorrad gut. Und mit gut meine ich gut. Ich meine nicht super präzise, ich meine nicht besser als alles andere. Machen wir uns nichts vor, das sind hier 370 Kilo. Es ist ein Tourenmotorrad, kein Supersportler. Aber es ist auch nicht so, dass das Motorrad irgendwie wie die ganzen anderen, ich sage jetzt einfach mal anderen Motorradfahrer, nicht Harley-Fahrer sagen, absoluter Müll. Also so ist es nicht. Es ist auf jeden Fall super bequem. Die Kurvenlage ist absolut in Ordnung. Mit dem hohen Ape, ja klar, ist es sehr gewöhnungsbedürftig. Also ganz einfaches Drücken ist hier nicht. Man muss hier schon ein bisschen arbeiten. Aber es ist halt nicht so, dass es wer weiß wie Kacke fährt. Also auch hier Kurven, wie ihr sehen könnt, kann ich ganz normal nehmen, im schönen Radius. Ich kann das Motorrad schön in die Kurve reinwerfen. Natürlich klar, ein Hang-Off machen wir hier nicht. Wir fahren sehr drückend, ist aber, denke ich, auch für jeden absolut klar. Ja, Leistung, was soll ich euch sagen zur Leistung? Wie gesagt, wir haben hier 101 PS und 160 Newtonmeter serienmäßig, bedeutet also eigentlich, in jedem Gang haben wir mehr als ausreichend Leistung, um das Motorrad voranzutreiben. Egal, ob man alleine fährt, mit Sozius, mit Gepäck, ohne Gepäck. Es ist immer ausreichend da. Und dafür, wofür es im Endeffekt gemacht ist, ist es mehr als ausreichend. Wie gesagt, wir haben hier ein Tourenmotorrad. Man soll sich draufsetzen, man soll hier 1000 Kilometer fahren, einen Kaffee trinken,
und wieder 1000 Kilometer zurückfahren. Und das macht es wunderbar. Man kann damit auch Spaß haben, aber wie gesagt, da muss man schon kämpfen. Also einfach so das Ding in die Kurve schmeißen, wie auf einen Supersportler, ja, so funktioniert das hier nicht. Aber ansonsten, es macht, was es soll. Es bremst gut, das ABS funktioniert. Bisher tatsächlich hat es noch nicht ein einziges Mal ausgelöst, solange ich dieses Motorrad besitze. Aber wie gesagt, es tut, was es soll. Der Sound ist super, egal ob vom Motor oder halt jetzt vom Auspuff. Ich hoffe, das kommt hier ein bisschen rüber. Ich wüsste nicht, was ich euch jetzt noch groß dazu sagen soll. Es hat Punch, es macht Spaß, es bremst, es funktioniert. Natürlich fährt jede Supersportler einem davon, vorausgesetzt der Fahrer weiß, wie er damit umzugehen hat. Ich hatte selbst auch schon Situationen, wo ich Supersportlerfahrer hier gejagt habe. Ich weiß nicht, ob ich das von gerade hier reinschneiden werde oder nicht. So. Nicht nachmachen vor der Kurve. Ah, jetzt will er spielen, ja? Der will jetzt spielen. Alles klar, Baby, dann lass uns spielen. Auf jeden Fall, man kann damit schon Spaß haben und Leute ärgern. Natürlich klar, wenn man jemanden hat, der wirklich fahren kann, der so ein Ding im Griff hat, ja, dann machen wir uns nichts vor. Ne? Supersportler hat zweimal so viel Leistung und wiegt die Hälfte. Wenn man dann jemanden hat, der damit auch noch umgehen kann, hat man keine Chance. Aber wie gesagt, wir wollen jetzt hier nichts, oder ich möchte euch nicht dazu animieren, euch hier irgendwie in ja, illegale Straßenrennen reinmanövrieren zu lassen. Wie gesagt, fahrt vernünftig, habt Spaß, passt auf euch auf. Es kann immer was passieren. Es gibt immer Menschen, die nicht aufpassen, die gerade im Auto mit dem Telefon beschäftigt sind, anstatt halt auf die Straße zu achten. Daher fahrt vernünftig. Und wenn ihr, wie gesagt, voll auf die Kacke hauen wollt, dann fahrt auf der Rennstrecke. Während der Fahraufnahme gerade kam es mir in den Sinn, dass mit Sicherheit welche von euch fragen werden: Conny, warum keine Streetglide, warum keine Roadglide? Warum eine Road King? Das kann ich euch ganz einfach sagen, weil sie hat keine Maske. Komme ich gleich zu. Sie hat keine Fairing wie die Streetglide, die Batwing oder die Roadglide, die Sharknose. Heißt, ich habe hier kein Navi, keine Boxen, kein Klimbim, kein extra Gewicht am Lenker. Das war mir sehr wichtig. Mir war wichtig Tourer-Rahmen, Bequemlichkeit, Koffer, das war mir wichtig. Aber der ganze Klimbim hier vorne kann weg. Ich lache da jedes Mal drüber, wenn ich Britney Spears hören möchte und es mir dann doch vielleicht peinlich wäre, wenn das hier über die Lautsprecher kommt. Wenn ich Musik höre über Senna, was wunderbar funktioniert, hört es kein anderer. Ich vergleiche das mit dem Cabrio-Fahren. Ich finde es auch sehr affig, dann irgendwo herzufahren, Cabrio-Dach offen, Mucke, volle Lautstärke und ey, guck mal, hier bin ich. Ist nicht mein Stil. Aus diesem Grund Road King. Und jetzt habe ich gerade gesagt, keine Maske. Jetzt ist hier trotzdem eine Maske dran. Das liegt daran, dass ich Videos gesehen habe von Shade Tree Surgeon. Vielleicht kennt der eine oder andere den, YouTuber aus Tampa, Florida. Der hatte vor einigen Jahren eine Road King aufgebaut für wohltätige Zwecke. Und da war diese Memphis Shades Maske dran. Und ich habe mich in diese Optik total verliebt. Ich finde, die passt da wie Arsch auf Eimer. Und aus dem Grund ist die da dran. Aber das wirklich Schöne ist ja, die hat Schnellverschlüsse. Das heißt, wenn ich keinen Bock drauf habe, mache ich sie einfach ab. Das geht bei einer Verkleidung mit Navigationssystem, Boxen und halt sehr schwer. Aus diesem Grund ist es keine Streetglide und keine Roadglide geworden, für die, die es interessiert hätte. Eine Sache noch. Ist das Projekt Road King abgeschlossen? Natürlich nicht. Ein Projekt, wie jeder weiß, ist nie fertig. Was habe ich also hiermit noch vor? An sich würde ich sagen, ist dieses Motorrad zu 90% so, wie ich mir das vorstelle. Allerdings gibt es Dinge, die mir tierisch auf den Keks gehen und die ich auf jeden Fall noch ändern werde. Und zwar in erster Linie sind es diese Hebel. Die originalen Harley-Hebel sind für mich die schlechtesten Hebel, die es überhaupt gibt. Auf meiner letzten hatte ich die von Wunderkind drauf. Da bin ich ja überlegen, entweder die oder die Hebel von Rix. Aber auf jeden Fall, die hier fliegen hier früher oder später raus. Zweiter Punkt, das Wilbers Fahrwerk vorne.
ist, ich möchte nicht sagen grottenschlecht, es ist auf jeden Fall besser wie das Originale, aber ich mag es nicht. Ich mag es nicht, es ist mir zu hart, zu hakelig, zu hoppelig. Ich weiß nicht, wie ich das Gefühl beschreiben soll. Einfach gesagt, es ist mir zu hart. Also 80er Jahre Koni Gelb, 80er Jahrmex Federn. So würde ich das jetzt beschreiben. Bei schneller Fahrt ist es schön straff, alles drum und dran. Bei langsamerer Fahrt, bei Unebenheiten ist es eine absolute Vollkatastrophe. Ich habe auch schon mit Wilbers geschrieben. Die hatten gesagt, ja, müsste man gucken, bisschen Öl, bisschen dies, bisschen das. Ich werde die Gabel jetzt nicht hier aufmachen, umfüllen, wieder zumachen, wieder gucken, wieder machen, tun. Nein, ich werde vermutlich wechseln gegen Gabelfedern und Gabelinnereien von RR Customizing oder gegen diese komplette Tube-System von Legend. Die beiden Sachen stehen im Raum. Was es am Ende wird, werden wir sehen. Und eine Sache noch, das wäre ein Lenkungsdämpfer. Lenkungsdämpfer aus dem Grund, weil ich finde, das Motorrad hat ja, typisch Tourer, Harley, Dead Wobble hin oder her. Auf jeden Fall diese Vibration im Lenker, die nerven. Das hatte ich bei meiner vorherigen nicht. Das muss anders werden. Deswegen Lenkungsdämpfer ebenfalls von RR Customizing wird vermutlich da dran kommen. Und dieses Anti-Wobble-Kit, also sprich diese Polyurethan-Buchsen für die Hinterachse, beziehungsweise für die komplette hintere Schwinge. Und ja, diese kleine verstellbare, ja, ich weiß nicht, wie ich es nennen soll, dieses Gewindestück mit diesen zwei Ösen vorne für den Motor, um das Ganze halt auszurichten. Das ist geplant, das soll kommen. Dann ist das Projekt Road King abgeschlossen. Und dann meine ich aber wirklich abgeschlossen, weil mehr, ich wüsste nicht, was ich hier noch machen könnte. Natürlich, klar, man könnte jetzt hier Öle ins Upside-Down-Gabel, bla, voll auf Performance, bla, Quatsch. Ne, also, sorry. Wenn ich ballern will, kaufe ich mir wieder eine 1000er Supersportler. Deswegen, also das sind so die Dinge, die ich hier gerne noch machen möchte. Und dann ist das Projekt hier fertig. Und dann heißt es eigentlich nur noch fahren, instand halten, genießen. So, meine Lieben, ich hoffe, die Tonaufnahmen waren einigermaßen. Ich bin auch gerade ein bisschen am rumgucken, wo ich hier hinten so das Mikro platziere. Habe jetzt mehrere Aufnahmen gemacht. Ich werde die beste raussuchen. Hoffe, das Mikro gibt es her. Ja, was soll ich euch noch sagen? Ich bin sehr zufrieden mit dem Motorrad. Also rein aus dem Aspekt, weswegen ich es gekauft habe und weswegen ich meine vorherige Harley abgegeben habe, also sprich bequem fahren mit Sozius, erfüllt es absolut seinen Zweck. Es ist praktisch durch die Koffer. Es hat jetzt mit dem Wilbers ein gutes Fahrwerk. Es bremst gut, es fährt gut. Es macht alles, was es tun soll, macht es gut. Ist es das beste Motorrad? Mit Sicherheit nicht. Ist es eine gute Harley? Auf jeden Fall. Schreibt mir eure Meinung in die Kommentare. Wie gesagt, liken, kommentieren, abonnieren, Glocke. Würde ich mich drüber freuen. Und ansonsten Verbesserungsvorschläge immer gerne gesehen. Und falls ihr hier mit mir stehen möchtet und euer Motorrad vorstellen wollt, schreibt mir bei Instagram. Haut da rein.